Geschätzte Medienschaffende, sehr geehrte Damen und Herren, ich begrüße Sie zum heutigen Livestream von GastroSuisse. Anwesend sind neben mir auch Gilles Mestre, Vorstandsmitglied von GastroSuisse und Präsident von GastroVo, der die Stimmung in der Romandie wiedergeben wird. Und Massimo Sutter, Vizepräsident von GastroSuisse und Präsident von Gastro Ticino, der heute die Tessiner Sicht einbringen wird. Sehr geehrte Damen und Herren, der heutige Entscheid des Bundesrates ist nicht nachvollziehbar, unverständlich und unverhältnismäßig. Bezüglich Sitzgelegenheiten im Außenbereich für Takeaways hat der Bundesrat nichts entschieden und die Öffnung der Restaurantterrassen wird er, wenn überhaupt, um gut eine Woche vorziehen. Bezüglich der Öffnung der Innenbereiche der Restaurants bleibt er sehr vage und gibt der Branche überhaupt keine Planungssicherheit. Dafür sind im Freien Treffen mit bis zu 15 Personen erlaubt. Also kein Bier im Gartenrestaurant, dafür Grillparty mit 15 Personen am Waldrand. Das ist so etwas von inkonsequent und absurd. Wir sind frustriert und bitter enttäuscht. Bis jetzt hat man die Lockdowns immer damit begründet, dass man eine Überlastung des Gesundheitswesens verhindern will. Und nun auf einmal sucht man nach neuen Gründen. Im Dezember kam der R-Wert dazu, aber dieser Wert ist offensichtlich äußerst unzuverlässig und im Übrigen seit praktisch zwei Monaten weit unter 1. Nun schürt man Angst mit den Mutanten und nicht wirklich wissenschaftlich fundierten Hochrechnungen. Es beschäftigt mich enorm, dass eine Landesregierung ihre Entscheide willkürlich, unsachlich und emotional fällt und sich auf Annahmen einiger Epidemiologen stützt. Epidemiologen, die selber mehrheitlich im Trüben fischen müssen, die bis in den Himmel ragende Kurven zeichnen, die wenig empirisch fundierte Fakten vorweisen können. Epidemiologen, von denen man bis vor einem Jahr gar nicht einmal wusste, dass sie existieren. Epidemiologen sind Statistiker, die jeden Tag Striche machen. Wir hatten eine faktenbasierte Neubeurteilung der Situation verlangt. Fakt ist nämlich, dass alle Zahlen seit November am Sinken sind. Ende Oktober waren die Zahlen 8 bis 10 Mal so hoch und man hat die Restaurants noch 2 Monate offen gelassen. Fakt ist, dass das Szenario einer unmittelbaren, bevorstehenden Überlastung des Gesundheitswesens schon lange nicht mehr glaubhaft ist. Die aktuelle Belegung der Intensivbetten ist tiefer als am 30. April 2020. Fakt ist, dass die Auswirkungen der Mutanten nicht wirklich erkennbar ist. Und Fakt ist auch, dass es keine Nachweise für übermäßige Ansteckungen in Restaurants gibt. Und Fakt ist, dass Coronaviren schon immer saisonal und in Wellen durch die Bevölkerung gerauscht sind. Und bemerkenswert ist, dass wir diesen Winter meines Wissens keine Grippewelle haben. Wir wollen selbstverständlich auch keinen Jojo-Effekt und auch keine dritte Welle. Aber mit den aktuellen Zahlen, der aktuellen Belastung der Spitalbetten und insbesondere mit den fortschreitenden Impfungen der Risikogruppen ist eine Öffnung vertretbar. Denn das Virus verschwindet auch mit der Fortführung des Gastro-Lockdowns nicht. Ein Lockdown kann keine Langzeitstrategie sein. Wenn das BAG seine Arbeit besser gemacht hätte, wären wir vermutlich heute nicht in dieser Situation. Man war nämlich nicht imstand, das Gesundheitswesen für eine zweite Welle fit zu machen. Man war bis heute auch nicht fähig, ein gut funktionierendes Tracing bereitzustellen. Man hat auch zu wenig unternommen, um die vulnerablen Personen besser zu schützen. Und schlussendlich hat man auch bei der Test- und Impfstrategie unglücklich agiert. Hier müsste man ansetzen
und nicht weiterhin mit dieser Lockdown-Strategie weiterfahren. Mit einer gut geplanten und sauber durchgeführten Impfkampagne wäre unterdessen die gesamte Risikogruppe geimpft und damit geschützt. Die Corona-Einschränkungen könnten aufgehoben werden und das gesellschaftliche und wirtschaftliche Leben dürfte sich wieder frei entfalten. Man hat jetzt Angst vor einer dritten Welle. Vor einem Monat hat man gesagt, die dritte Welle sei bereits da. Dann kam die Pandemie in der Pandemie. Und was unternimmt man nun gegen eine dritte Welle? Man lässt einfach die Restaurants und die Fitnesscenter zu. Man erhöht nicht etwa die Anzahl der Intensivbetten in den Spitälern, die übrigens unverständlicherweise rund 30% tiefer liegt als noch vor einem Jahr. Man verbessert nicht das Tracing, man optimiert und erhöht nicht das Testen. Nein, man fährt einfach mit dieser planlosen Strategie weiter. Es kann doch nicht sein, dass die Gastronomie, der Kultur- und Eventbereich, die Fitnesscenter und der Sport alleine eine dritte Welle verhindern sollen. Gemäß Covid-19-Gesetz ist der Bundesrat verpflichtet, sich bei den Maßnahmen an Wirksamkeit und Verhältnismäßigkeit zu orientieren. Die wirtschaftlichen und gesellschaftlichen Auswirkungen sind aber verheerend. Schaden und Nutzen stehen in keinem Verhältnis. Der Bundesrat müsste seine Gesamtverantwortung wahrnehmen. Bei normalen Geschäften folgt man wohl immer den Empfehlungen des zuständigen Departements. Aber jetzt geht es nicht nur um die Gesundheit, sondern vielmehr um einschneidende Maßnahmen für die Bevölkerung und gewisse Wirtschaftszweige. Deshalb verstehe ich nicht, wie es im Bundesrat nicht zu anderen Entscheiden kommt. Der Richtwert oder die Richtwerte, die der Bundesrat für die Öffnung der Terrassen und der Restaurants anwenden will, sind alle heute schon erfüllt. Somit ist es nicht nachvollziehbar, wieso man nicht einen anderen Öffnungsrhythmus beschließen kann. Ich staune auch, dass der Bundesrat schon wieder die Empfehlungen der Kantone und auch der Gesundheitsdirektorenkonferenz mehrheitlich ignoriert. Es werden Konsultationen gemacht, aber das sind reine Alibiübungen nur für die Galerie. Zwischen dem 12. und dem 19. März plant der Bundesrat wieder eine ähnliche Konsultation. Für was wohl? Es gibt keinen Grund, weshalb Restaurants noch so lange zubleiben müssen. Dass es im Gastgewerbe Anfangs März überhaupt keine Lockerungen geben soll, ist fatal. Ich gebe nun das Wort an Gilles Mestre, Präsident von Gastrovo, weiter. Merci, Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs. Le Conseil fédéral et Alain Berset en particulier nous disent depuis des mois qu'il faut trouver un chemin. Eh bien, force est de constater qu'ils ont trouvé le chemin de la restauration et c'est un chemin de croix. Avec sa décision du jour, le Conseil fédéral porte en effet à 8 mois le nombre de mois durant lesquels les restaurants romans, en particulier, auront subi des fermetures ordonnées. Mars, avril, mai 2020, novembre, décembre, janvier, février, mars 2021. 8 mois sur 13. Et les autres mois d'ouverture, nous les avons passés à respecter scrupuleusement les mesures sanitaires imposées à la branche. Le gel à l'entrée et à la sortie du restaurant, les tables réduites à 4 personnes, la distanciation entre les tables, le port du masque obligatoire, le traçage des clients. Des mois à perdre des clients, des mois à faire la police, des mois à subir d'innombrables contrôles et à tenter de comprendre la valse des directives fédérales et cantonales. Mais des mois aussi à jouer le jeu pour éviter les clusters en bons soldats respectueux de l'urgence sanitaire. Or, aujourd'hui, quelle est la récompense? Une prolongation de fermeture et une imprévisibilité totale. Le Conseil fédéral démontre, je n'hésite pas à le dire, aujourd'hui sa capacité non pas à gérer la crise, mais il démontre surtout qu'il est en pleine crise de la gestion. C'est donc une lourde incompréhension qui domine. Elle domine d'autant plus que nos appels lancés pour accélérer la réouverture
avait été relayée par une majorité des gouvernements romans et même par la Commission de la Sécurité sociale et de la Santé publique du Conseil national qui demandait une réouverture le 22 mars, certes, mais jusqu'à 22 heures et non pas seulement pour les terrasses. L'accélération n'est donc pas, et de loin pas, à la hauteur des attentes. Au vu des efforts et des sacrifices réalisés jusqu'ici, c'est injuste. Mais au vu de la situation sinistrée de la branche, c'est même dramatique, financièrement, socialement et moralement. Un sondage réalisé par Gastrovo, l'association que je préside, entre vendredi dernier et avant-hier, révèle cette situation dans laquelle les restaurateurs se trouvent et vous me permettrez de donner quelques chiffres. Financièrement, les restaurateurs, en particulier les Vaudois, mais on peut élargir évidemment le constat à l'ensemble de la Romandie, ne sont plus au bord du gouffre, ils sont dans le gouffre. En termes de viabilité, 12,5% seulement des entreprises s'estimaient viables sans hésiter si le Conseil fédéral maintenait tel quel son plan de réouverture. À l'inverse, elles sont 22,5% à estimer ne plus être viables avec une réouverture en mai, qui reste possible avec l'annonce du jour. 22,5%, un chiffre 4 fois plus important que celui qu'on avait récolté il y a un mois avec un précédent sondage. En termes d'emploi, la situation est grave également. Alors qu'ils étaient 29,7% en janvier, les sondés sont désormais 35,9% à envisager de prochains licenciements, soit une hausse de 6,2 points de pourcentage sur un seul mois. En matière de trésorerie, ils sont à sec et les impayés s'accumulent. Seuls 29,2% des restaurateurs sont aujourd'hui à jour avec leur paiement. Cela signifie que 70,8% des restaurateurs présentent des retards. La lenteur des indemnisations, les réserves qui ont fondu, le paiement des charges sociales et des loyers les ont mis littéralement à genoux. Mais l'indicateur qui m'inquiète le plus, c'est évidemment celui de l'état psychologique des restaurateurs. Moralement, ils n'en peuvent plus et pour la première fois, nous avons posé la question de leur état psychologique. Eh bien, 55,4% des restaurateurs se disent dans un mauvais ou très mauvais état psychologique, contre seulement 15,9% en bon ou excellent état. Aujourd'hui, le Conseil fédéral a fait semblant d'entendre cette détresse économique et psychologique de la branche. Mais ce n'est pas en ouvrant les seules terrasses le 22 mars qu'il va sortir la branche et nos restaurateurs de la gonfle. Qu'est-ce qui va advenir ? Eh bien, évidemment, la première urgence, c'est l'accélération des indemnisations, car pour 50 à 75% des demandeurs romans, l'aide n'est toujours pas versée. À défaut de pouvoir gagner leur vie grâce aux fruits de leur travail, les restaurateurs doivent être dédommagés. Pas au compte-gouttes, mais dignement. Pas à la vitesse de l'escargot, mais rapidement. Et là, la balle est dans les mains des cantons. La seconde urgence, c'est évidemment la modification du dispositif légal actuel, en particulier la prolongation des RHT, la suppression de la non-éligibilité des entreprises créées après le 1er mars 2020, la suppression des intérêts moratoires lors de retard de paiement des charges sociales ou de la TVA, par exemple. Là, la balle est entre les mains du Parlement. Dernier point, il va s'agir aussi de répondre aux consommateurs et aux restaurateurs qui attendent avec impatience la réouverture des restaurants et qui souhaitent retrouver dans les bistrots, dans les restaurants, ce fameux lien social qui a disparu depuis des mois. Plusieurs appels à la manifestation nous sont lancés. Certaines se sont déjà déroulées en Suisse alémanique et à Neuchâtel en particulier, avec le résultat qu'on connaît. Nous allons donc nous concerter et décider de la meilleure manière d'agir pour corriger les décisions du jour. Je vous remercie de votre attention. Merci. Massimo Tutte, Gatto Ticino. Caro saluto anche da parte mia. Vi posso dire che i virus uccidono le persone, i lockdown l'intera società. In pochi hanno la liquidità necessaria oggi, anzi, oggi più che mai ci sentiamo soli. Abbiamo dovuto chiudere a marzo 2020 e ci hanno fatto riaprire dopo 8 settimane, varando molteplici regolamenti e direttive da seguire. Lo abbiamo fatto. In tantissimi si sono indebitati per mettersi in regola. Mascherine, gel, scanner di temperatura, saturimetri, sanificazione dell'aria, test per tutto lo staff, ingressi alternati, tavoli distanziati, plexiglass e sensibile riduzione dei commensali autorizzati nei nostri locali e sulle terrazze.
Da qui il richiamo urgente all'attenzione della politica verso uno dei maggiori settori economici della nazione. Serve un segnale che ci riporti fiducia. Ora si rischia la depressione. Ora abbiamo bisogno di coraggio e di stimoli per trovare la voglia di continuare e non sentirci soli. Chiediamo al Governo e Comitato Tecnico-Scientifico di dare prospettive diverse, più certe ma anche più motivanti ad un settore che ha pagato un prezzo altissimo, ma soprattutto che ha già dimostrato di poter lavorare in totale sicurezza. Non è accettabile che i pubblici esercizi siano i soli a farsi carico dell'azione di contrasto alla pandemia, dovendosi far carico di un sacrificio sociale non giustificato da dati epidemiologici e non accompagnato da adeguate e proporzionate misure comparative. Der Branchenlockdown-System ist reine Symbolpolitik. Es existiert keine Evidenz, dass es im Schweizer Gastgewerbe zu mehr Ansteckungen kommt als in anderen Räumlichkeiten, Betriebe, Institutionen. Mitarbeitende im Gastgewerbe haben sich im Vergleich zu der erwähnten statistischen Häufigkeit durchschnittlich Männer oder gar Frauen weniger angesteckt als weniger angesteckt. Ecco, non funziona più. Entschuldigung. Warum? Ja, sorry. Investiert laut einer Studie der Universität Luzern. Pasqua è alle porte e la Pasqua per il nostro settore è l'importante, è l'inizio della stagione. Quindi per noi Pasqua è sicuramente una realtà che uno stop and go delle ordinanze per le aperture e le limitazioni presenti in molti casi creano ostacoli alla programmazione delle attività che spesso non sono considerate neanche sufficienti a dare sostenibilità economica e a giustificare le aperture, quindi con chiusure anche definitive. Gli effetti della chiusura dell'attività della ristorazione si fanno sentire a cascata sull'intera filiera agroalimentare, con disdette di ordini per le forniture di molti prodotti agroalimentari, dal vino all'olio, dalla carne al pesce, dalla frutta alla verdura, ma anche su salumi e formaggi di alta qualità che trovano nel consumo fuori casa un importante mercato di sbocco. In alcuni settori, come quello della carne e vitivinicolo, la ristorazione rappresenta addirittura il principale canale di commercializzazione per il fatturato. Come detto, Ostern steht vor die Türe, für Tessin besonders wichtig. Planungssicherheit fehlt und Mobilität der Leute nimmt bei schönem Wetter zu. Lo abbiamo visto l'anno scorso, che malgrado gli accorati appelli del governo ticinese a voler evitare di scendere in Ticino per il periodo pasquale, moltissimi amici confederati e romandi hanno visitato il Ticino. Consideriamo poi che la condizio sine qua non era fondamentalmente diversa rispetto ad oggi. In effetti, tutte le attività economiche e non indispensabili erano chiuse, mentre oggi i soli puniti e chiusi è la ristorazione. La Pasqua per il Ticino, ma non solo, significa l'inizio della stagione turistica, che da sola genera oltre il 10% dell'indotto di tutto l'anno. In questo periodo le aziende si apprestano a completare i propri organici, procedendo alle assunzioni del personale stagionale, ma senza una chiara linea guida, senza un orizzonte temporale chiaro e definito, le assunzioni stagnano, perché da un lato non so come e quando potrò riaprire, ma soprattutto chi si assumerà l'onere del personale assunto, siccome non viene una chiara base legale a tal riguardo. Quindi dramma sociale oltre che un dramma imprenditoriale. La soluzione di un'apertura concessa esclusivamente alle terrazze potrà mutarsi in un volo pindarico, oltre che ad una concorrenza sleale nei confronti di quelle realtà che non hanno spazi esterni, creando inutili tensioni in un settore già duramente provato da mesi di forzata chiusura. Come già evidenziato, risulta scontato l'afflusso massiccio di turisti durante la Pasqua e voi credete che lasciando le nostre strutture chiuse o semichiuse, permettendo assembramenti senza alcun controllo su piazze e vicoli cittadini, invece di sfruttare la comprovata esperienza dei ristoranti, si possa contrastare la pandemia? Ribadiamo che le aziende sono preparate da tempo a farsi trovare pronte con le opportune misure di protezione e, dove è il caso, aggiornate. Le imprese sono anche disponibili per avere un ruolo attivo in termini di vaccinazioni e di test a tappeto, qualora l'autorità cantonale ritenesse opportuno il loro coinvolgimento, come già avviene in parte in altri cantoni. Non dimentichiamo che la totale mancanza di un programma d'aiuto per le start-up che in pieno spirito imprenditoriale hanno aperto le loro attività durante la stagione estiva 2020 crea un ulteriore danno al nostro settore. Vi chiediamo quindi di voler rivedere al più presto le vostre considerazioni. Da parte mia è tutto e ritorno la parola al Presidente.
Grazie, grazie. Grazie Massimo Sutter. Zum Abschluss möchte ich noch die Problematik der Hilfsmaßnahmen ansprechen. Es ist nun so, dass die Restaurants geschlossen bleiben müssen, um die Bevölkerung zusätzlich zu schützen und anderen Wirtschaftszweigen ein mehr oder weniger normales Arbeiten zu ermöglichen. Okay, wenn man uns während weit mehr als einem halben Jahr ein Berufsverbot auferlegt und uns und unseren Mitarbeitenden nicht erlaubt zu arbeiten, dann muss man für den entstandenen Schaden bzw. für den Beitrag, den wir an die Allgemeinheit leisten, aufkommen. Niemand will Profit aus der aktuellen Situation schlagen. Wir möchten nur eine Ausfallentschädigung für die ungedeckten Kosten bzw. Fixkosten, so wie es auch umliegende Länder machen. Wichtig scheint mir auch, dass man mit den Bundesgeldern alle im gleichen Maße entschädigt und Ungerechtigkeiten sowie kantonale Unterschiede verhindert. Und wir hoffen wirklich, dass das Parlament hier korrigieren wird. Man spricht übrigens immer von Härtefällen, aber mit Härtefällen hat das nichts zu tun. Wenn man ein Unternehmen einfach über so lange Zeit zwingt zuzubleiben, dann ist das Unternehmen deswegen noch nicht automatisch ein Härtefall. Es kann auch nicht sein, dass Unternehmen, die wohlverstanden, unverschuldet in diese Situation geraten sind, nicht entschädigt werden und fast in den Konkurs gehen müssen, bevor sie eine Unterstützung erhalten. Bei den Banken im 2008 notabene selbstverschuldet in die Krise geraten sind, hieß es too big to fail und es wurde innerhalb von Stunden 68 Milliarden zur Verfügung gestellt. Und bei uns heißt es jetzt too big to save oder too expensive to save. Das kann es doch nicht sein. Die Branchen, die nun den Kopf hinhalten müssen, brauchen dringend finanzielle Hilfe und zwar jetzt. Die Härtefallregelung greift aber wie befürchtet noch nicht, denn vielerorts wurde noch nichts oder fast nichts ausbezahlt. Die Verzögerungen führen bei zahlreichen Betrieben zu Liquiditätsengpassen, hoher Verschuldung, Hoffnungslosigkeit und Entlassungen. Neben den Optimierungen bei den Härtefällen braucht es auch unbedingt Korrekturen bei den Kurzarbeitsentschädigungen und bei den Erwerbsausfallentschädigungen. Hier übt die Verwaltung einen übereifernden Formalismus aus, was in der aktuellen dramatischen Situation unverständlich ist. Viele Betriebe mussten leider bereits Personal entlassen und viele Restaurants mussten bereits schließen oder Konkurs anmelden. Davon betroffen sind übrigens auch die Zulieferer des Gastgewerbes. GastroSuisse fordert mit Nachdruck, dass Ungleichbehandlungen und Ungerechtigkeiten korrigiert werden und dass der Bund die Branche direkt unterstützt, vor allem über Affront-Perdu-Beiträge und Entschädigungen für ungedeckte Fixkosten. Danke für Ihre Aufmerksamkeit.